Der Papi von der Nati Style. Und ich muss ein Makeover machen. Nein! Du musst ein Voice-Over machen. Von meiner Make-up-Routine. Ein Makeover. Make! Voice-Over! Voice-Over. Was? Da ist der Papi von der Nati Style und ich muss ein Voice-Over von der Natalie, von der Make Ich muss ein Voice-Over machen von ihrer Make-up-Routine. Es ist nicht so schwer. So tragisch. Mach nochmal. Da ist der Papi von der Nati Style und ich muss ein Makeover. Da ist der Papi von der Nati Style. Ich muss ein Voice-Over von der Make-up-Routine machen. Make-up-Routine. Ich muss ein Voice. Ein Ich muss ein. Warte mal, ich muss ein Makeover. Nein! Nein, ich, Voice-Over. Ich habe gemeint, das sind 3 Minuten. Nein, Das ich ist muss. nur der Anfang. Ich muss ein Voice-Over von ihrer Makeover-Routine. Make-up-Routine. Nicht Makeover. Voice-Over und Make-up. Ah, Make-up. Ja, genau. So tragisch. Du schaffst. Hallo, das ist der Papi von der Nati Style. Ich muss ein Voice-Over von ihrer Make-up-Routine machen. Ja, stark!